Guten Morgen. Ich befinde mich gerade auf dem Weg in Richtung Bremen. Das heißt, wir werden heute ein bisschen von Weihe sehen, ein bisschen von Bremen sehen und ein bisschen von Osterholz. Ich habe mich auf den Weg gemacht, da morgen ja der Schnee einfallen soll, der Blizzard, die Katastrophe. Ich rede hier von Sonntag, den 7. Februar. Ich bin gespannt, ob er eintreffen wird. Ich werde morgen früh um 7 Uhr losfahren und mal sehen, wie die Straßen aussehen und ob es wirklich so ist, wie es in den Nachrichten angekündigt worden ist. Ich hoffe, euch gefällt der Film und wer Lust hat, weiterhin irgendwelche kleinen Kurzdokumentationen, kleine Ausflüge mitzuerleben, der sollte doch bitte meinen Kanal abonnieren und drückt die Glocke, dann verpasst ihr in Zukunft kein neues Video mehr. So, jetzt sage ich aber Tschüss und zieht euch diesen kleinen Film rein. Bis dann, euer Jörg.
kommen dann auch langsam zum Ende. Ich hoffe, euch hat dieser kleine Film gefallen. Denn wer weiß, wie der Winter im nächsten Jahr wird. So hat man eventuell eine Erinnerung an einer sehr kalten Jahreszeit. Im Februar hat sich wohl alles ein bisschen verschoben, der Winter. Im Dezember hatten wir Sonne. Im Februar minus 15 Grad mit Schneesturm. Ja, aber ich höre jetzt auch wirklich auf. Meinem Hund ist auch ganz kalt. Ich glaube, an dieser Stelle darf ich sagen, er hat wohl die Schnauze voll und will ins warme Auto. Und ich denke, ja, es ist jetzt wirklich genug. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und denkt dran, Glocke abonnieren, Daumen hoch, würde ich mich sehr darüber freuen. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Tschüss.